Hallo zusammen, es ist 12 Uhr am Montag. Ich hätte theoretisch Schule, aber falls ihr in den letzten 2 Wochen nicht irgendwie unter einem Stein gelebt habt, habt ihr vermutlich auch mitbekommen, dass im Ausland und auch in der Schweiz die Schule gestrichen worden ist. Aber wir haben immer noch Schule in dem Sinn, einfach nicht halt in der Schule selber, sondern daheim. Und keine Ahnung, ich habe einfach gedacht, es wäre vielleicht spannend, mal so ein bisschen euch mitzunehmen, wie es so jetzt ist, als Schüler oder als Gymischüler daheim zu lernen in dem Sinn. Und was jetzt alle Lehrer machen, ist, sie geben uns einfach, also alle Lehrer, die wir heute haben, geben uns so einen Auftrag über Teams oder auch nicht. Es hat ein paar, die es halt noch nicht gemacht haben. Ich habe jetzt keinen Plan, was ich muss machen. Ich glaube, ich mache einfach mal Spanisch, weil das jetzt gerade gekommen ist und es ist, glaube ich, bis um 2, darum, ja, sollte ich das, glaube ich, am gescheitsten mal machen. Ich mache jetzt so eine krasse Timelapse. Okay, es ist jetzt 10 ab 1. Ich habe gerade gegessen und jetzt habe ich die Aufgaben noch fertig gemacht. Jetzt kurzfristigerweise in einer Stunde habe ich so einen Video-Conference-Call mit unserer Musiklehrerin. Keine Ahnung, ich weiss nicht, ob das hure cringy wird. Aber das heisst, ich habe jetzt noch eine Stunde Zeit, um halt einfach so ein bisschen so die restlichen Aufgaben zu machen. Darum würde ich mal einfach sagen, dass ich mich einfach melde, falls es irgendetwas Neues gibt. Es ist 12 Uhr. Aber ja, ich gehe jetzt, glaube ich, zuerst mal etwas essen, weil ich habe gerade Morgen gehabt und es wäre jetzt, glaube ich, mal gescheit, etwas zu essen, und nachher mache ich dann einfach, glaube ich, weiter und falls es irgendetwas Spannendes gibt, dann würde ich euch informieren. Aber es ist ziemlich unspannend. Darum, ja. Also es ist Tag 3. Ja, ich glaube, ich kann jetzt mal einfach so ein bisschen Aufgaben machen und schauen, wie weit ich komme und ob irgendetwas Spezielles passiert. Es ist jetzt halt jeden Tag das Gleiche. Es ist 4:30. Ich habe jetzt, glaube ich, sicher so 2,5 oder 3 Stunden auch so durchgearbeitet. Weil ich habe halt so gesehen, dass ich in Spanisch mega viele Dokumente müsste abgeben müsste. Ich habe halt einfach so das alles nicht gesehen. Ich möchte jetzt aber noch ein bisschen Kendama üben, weil ich eigentlich mega Lust habe, mit ihm zu spielen. Und nachher gehe ich vielleicht raus. Okay, ich habe keinen Bock mehr. Entweder gibt es jetzt irgendetwas von draußen. Es ist 20 ab 8 Uhr, jetzt fängt dann gerade die Besprechung an von Geschichte, was ich müsste eigentlich machen. Die Besprechung ist durch. Ich glaube, jetzt bin ich einfach so ein bisschen durcharbeiten. Also zuerst gehe ich zum Morgen essen, weil ich noch nicht zum Morgen hatte, aber nachher gehe ich arbeiten, so halbwegs. Okay, es ist jetzt 20 vor 3. Ich habe mir jetzt einfach gesagt, dass ich bis um 3 arbeite. Ich habe eigentlich auch erwartet, dass ich so ab um 2 wieder würde anfangen und jetzt ist es 20 vor 3 und ich habe schon etwas gemacht, aber nicht viel. Aber zuerst möchte ich noch ein bisschen Jonglieren üben. Ich kann es nicht, by the way, aber darum, ja. Okay, ich nehme das als Sieg für heute. Ich bin wirklich noch nie so gut gewesen. Egal, ich gehe jetzt noch ein bisschen an die Arbeit. Okay, es ist 1:45. Ich bin heute Morgen joggen. Jetzt tue ich eigentlich noch ein bisschen Aufgaben machen. Ich habe gerade gemerkt, dass ich in Spanisch wieder, weil ich am Mittwoch auch schon etwas vergessen habe, ich habe vergessen, die Aufgabe rechtzeitig abzugeben. Es ist schon 2 und ich habe eigentlich gar nichts gemacht. Egal. Okay, es ist jetzt etwa 6 Uhr. Eigentlich mache ich heute wirklich nichts mehr. Aber ja, dann würde ich auch schon sagen, wäre es das gewesen mit dem Video und ich sehe euch hoffentlich gleich wieder. Ciao zusammen!